Digitalpianos unter 2000 Euro. In dieser Testreihe haben wir hier jetzt das Yamaha CLP 735, welches den Einstieg in die aktuelle Clavinova-Reihe von Yamaha markiert. Dabei ist es knapp unter 2000 Euro. Yassin, das Vorserienmodell CLP 635, das haben wir uns ja auch in anderen Tests schon angeschaut. Vielleicht erinnerst du dich? Ja. Da hattest du ein paar Sachen zu bemängeln an der Tastatur. Ich bin sehr gespannt, wie du jetzt das neue Modell, das CLP 735, einschätzen wirst. Ja, die Tastatur ist jetzt ein bisschen leichtgängiger durchweg, also nicht nur in einem bestimmten Bereich. Das ist erstmal erstaunlich, weil es bei Yamaha, glaube ich, grundsätzlich eher nicht so ist. Das stimmt, die sind meistens eher schwergängig. Ja. Ist jetzt grundsätzlich nicht positiv oder negativ, das ist jetzt einfach mal so ein Fakt, dass da vielleicht auch ein neuer Fokus gelegt wird, dass es vielleicht ein bisschen etwas gefälliger zu spielen ist, die Tastatur. Für Einsteiger, Anfänger sicherlich ein Thema, ne? Mit Sicherheit ist das ein Thema, dass Leute gerade vielleicht da angesprochen werden, die halt noch nicht so gewohnt sind, an schweren Tastaturen zu spielen und so ein Modell dann eher in Erwägung ziehen. Für mich ist es ein bisschen zu leicht. Okay, da spricht dann der studierte Jazzpianist, aber als Leiter der Online-Schule Music to Me, da wirst du doch von deinen Schülern bestimmt auch oft gefragt, welches Piano soll ich zum Anfang oder Einsteigen nehmen? Das ist ja jetzt auch schon ein ambitionierter Einstieg für knapp 2000 Euro. Das ist schon ein ziemlich hoher Preis für jetzt ein Einstiegsmodell. Also ich glaube, das richtet sich wahrscheinlich nicht an Kunden einer Online-Musikschule. Die werden wahrscheinlich erstmal zu einem günstigeren Modell greifen. Hier geht es natürlich auch viel um den Namen. Yamaha ist natürlich ein Global Player auf diesem ganzen Klavier-, Keyboard-, Digital-Piano-Markt. Und dementsprechend werden da wahrscheinlich auch viele angesprochen sein, die sich gerne ein Yamaha-Gerät ins Wohnzimmer stellen oder in die Wohnung oder ins Haus. Ja? Ja, also von daher schon mal so gesehen ist das natürlich ein klassisches Digitalpiano, Homepiano in diesem klassischen Digitalpiano-Design. Genau. Gut, ich würde es fast gar nicht unterscheiden können, jetzt, wenn man zum Vorgänger vergleicht. Ja. Aber ich denke, man sollte das hören, denn die Klaviersamples sind alle überarbeitet worden, neu gemacht worden. Und jetzt haben wir hier was sich zuerst meldet, ist das CFX Yamaha Grand. Schöner, brillanter Sound. Ja. Also Klaviersound ist natürlich toll. Ja, der hat total super Brillanzen da oben. Ja. Wirklich schön. Also das ist sicherlich auch so ein Grund, Yamaha zu kaufen. Super Klavierklang und auch eine super Spielbarkeit. Also die Tastatur passt auch ganz gut so zum Klavierklang von dem Gerät. Ja. Das kann man grundsätzlich erstmal so sagen. Macht Spaß zu spielen. Wie gesagt, etwas leichtgängig, aber das ist jetzt kein Vor- oder Nachteil, sondern eigentlich mehr so eine... Gut, dann bin ich gespannt, ob es den Klassik-Test standhalten kann. Schauen wir mal. Gut, ich muss ja immer dazu sagen, ich bin kein Klassik-Experte, aber zum Testen der Digitalpianos nehme ich mir immer ein paar Klassikbeispiele, um die Anmutung zu haben. Klingt das? Kommt das zusammen mit der Tastatur? Wie spielt sich das? Und dann nehme ich von Diabelli immer zwei Variationen, eine von Beethoven, eine von Schubert, weil die sehr unterschiedlich gespielt werden. Einmal die von Beethoven mit lauten Akzenten. Ich finde das schon mal sehr gut. Also das kann ich gut umsetzen, auch diese Crescendi in den Akkorden und vor allem, das ist sehr, sehr kräftig. Ja. Also schauen wir mal, wie es dann mit der anderen Variante von Schubert ist, die viel leiser gespielt wird. Also ich würde mir fast ein bisschen einen leiseren Sound wünschen. Also ja, ich würde dieses Beispiel vielleicht gerne noch mal mit dem Bösendorfer probieren. Ich glaube, dass der noch einen anderen Ausdruck hat. Wir schalten das hier mit der App um. Ist jetzt ein bisschen umständlich über das Kabel. Bluetooth gibt es ja nicht bei dem
Instrument, was ich also bei dieser Preisklasse auch schon mal ein bisschen komisch finde. Da gibt es andere Modelle, da ist das selbstverständlich drin, aber hier muss man dann das Kabel nehmen. Es funktioniert natürlich auch, man muss halt nur dieses Kamera-Connection-Kit noch kaufen. Aber probieren wir einfach nochmal den Bösendorfer aus. Viel besser. Ja, das lässt sich deutlich feiner im Pianissimo ausdrücken. Wirklich, wirklich viel, viel besser. Ja, Yamaha ist einfach auf dem Gebiet einfach eine Macht mit dem Klaviersound. Und Ja, das ist toll. Bei den Geräten lohnt es sich auf jeden Fall auch, verschiedene Klaviersounds mal durchzuprobieren. In der Regel ist ja so, dass man meistens den Klaviersound Nummer 1 benutzt und dann dabei bleibt. Aber gerade für verschiedene Stile, jetzt die Klassik zum Beispiel, macht es Sinn, zum Beispiel auf so einen Bösendorfer zu gehen. Ja, das ist toll. Und, fantastischer Sound. Ja, und da, mal gucken, ob der auch das hier kann. Das ist ein wunderschöner großer Raum, auch hier schöne Brillanzen. Schauen wir mal, was bei den Beispielen ist, wenn weniger Töne gespielt werden, also da, wo es wirklich auf Feinheiten in Resonanzen ankommt. Also finde ich sehr schön. Klingt gut. Also sehr homogen, wunderschöne Sache. Wobei ich hier, also ein bisschen so im totalen Pianissimo, da habe ich das Gefühl, dass die Tastatur auch nicht so ganz das Feedback gibt, dass ich das Gefühl habe, die Kontrolle dazu haben. Aber das ist wirklich auf hohem Niveau gekrittelt. Also das ist natürlich, spielt sich schon wirklich gut. Lass uns noch ein paar andere Sounds probieren. Dann lass uns doch mal sehen, was wir noch an Sounds haben. Das war der Bösendorfer, jetzt haben wir das Pop Grand. Funktioniert sehr gut. Toll. Was haben wir noch? Ein Upright Piano. Sensationell, wie du das so aus dem Hut spielst. Was haben wir noch? Ein anderes, ein Honky Tonk. Das können wir uns jetzt sparen. Das können wir uns sparen. Vielleicht haben wir auch noch ein paar E-Pianos. Schauen wir doch mal, was wir da noch haben an E-Pianos. Das Stage E-Piano. Es gibt noch ein Tremolo Vintage. Das würde ich gerne. Ähnlich wie Wurlitzer, ja. Ja, prima. Perfekte Klingen. Vintage E-Piano. Ach, das ist das ohne Tremolo-Effekt. Alles klar, verstehe. Dann haben wir noch ein Phaser EP. Schöner klassischer Sound. Schön. Gut. Strings. Ja, ganz feierlich. Ich denke, wir machen mal einen Layer-Sound. Vielleicht Piano mit Strings. Ich denke, so wird mir es auch. Und Synthpad vielleicht oder Slow Strings. Ja, das klingt schon sehr feierlich.
Wunderschön. Das klingt wirklich toll, also mit ist verschiedenen toll. Layern. Und dann passt sich auch so die Velocity an, also die Slow Strings sind dann wirklich slow und die kommen dann oben später rein als unten. Also das ist eigentlich schon wirklich Und ganz sie schön klingen gemacht. auch oben im Bereich da nicht so schrill, Ja, sondern ja. auch schön fein. Irgendwie. Ja, sehr schöne Sounds. Das Ja. muss man wirklich festhalten. Tolle Sounds bei den neuen Clavinovas. Und sowas macht man dann wahrscheinlich auch eher über eine App, weil es einfach viel einfacher ist und viel übersichtlicher als jetzt auf diesem kleinen Display. Ja, absolut. Gerät. Das geht natürlich hier auch ganz gut. Also da hat man ja auch noch einige Taster, das nicht nur über das Display geht. Aber natürlich, überhaupt ist diese Smart Pianist App natürlich ein totaler Zugewinn, die man ja kostenlos laden kann für Android und iOS. Da gibt es wirklich sehr, sehr tolle Funktionen mit Leadsheet und Notationen, mit dem Voice Edit. Man kann natürlich diese ganzen Klangdetails, Seitenresonanzen und alles das kann man hier wunderbar einstellen, wenn man das möchte. Und weiter mit den Sounds noch ein bisschen arbeiten. Ja. Wunderschöne Sache. Ja, fassen wir zusammen. Yassin, was ist deine Meinung? Ja, also ein tolles Instrument, eine gute Tastatur, leichtgängig zu spielen, also auch durchaus was für Einsteiger am Klavier oder am Digitalpiano. Super gute Klavierklänge, gute Sounds auch, gut bedienbar mit der App. Insgesamt ein interessantes Paket für Einsteiger, aber auch Fortgeschrittene. Der Preis natürlich anständig, aber denke ich auch trotzdem gerechtfertigt. Also von meiner Seite auf jeden Fall eine Kaufempfehlung. Klangtechnisch super. Wirklich die neuen Klänge sind klasse. Kleines Manko ist für mich hier, dass man das iPad mit einem Kabel anschließen muss per USB, dass eben keine Bluetooth-Schnittstelle da ist. Das hätte ich mir noch gewünscht, gerade bei dem Preis. Aber ansonsten natürlich Verbesserung in der Tastatur. Im Pianissimo könnte es noch ein bisschen besser sein. Gut, hier haben wir keine Holztastatur, aber eine wirklich anständige Tastatur, Ja. die sich auch gut anfühlt. Also alles gut.